Hallo liebe Zuschauer, dieses Video ist Teil 2 von meinem vorherigen Video, in dem ich erkläre, wie man ein Jasminmuster in Kreis häkelt, und zwar mit diesem Beispiel. Und dieses Beispiel fällt eher als Sechseck aus, weil die Zunahmen gehen direkt übereinander. In Teil 1 können Sie das nachschauen, wie das alles gehäkelt wird. In diesem Video erkläre ich, wie man häkelt ohne diese Ecken. Also wirklich ein runder Kreis. Und Unterschied fängt ab Reihe Nummer 3 an. Hier diese zwei Reihen und hier diese zwei Reihen sind gleich identisch. Deswegen in diesem Video habe ich die Anfang von diesen zwei Reihen auch integriert, einfach aus diesem Video hier kapiert. Ab Reihe Nummer 3 wird dann anders gehäkelt als in diesem Beispiel. Und ich habe auch Schema dafür. Wer hat erste Teil nicht gesehen, erkläre ich in Kürze die Farben. Und zwar bei erster Reihe und so weiter gelbe Farben bedeuten einzige Blumenblatt. Also diese einzige Blumenblatt. Das ist der Anfang. Erste Blume hier. Das ist 1. Man häkelt 1. Rosa Farbe bedeutet 2 Blumenblätter. Also man häkelt erstmal ein Blumenblatt hier, dann doppelt, also diese 2, diese dunkel, und abhäkelt an einer Stelle. Das bedeutet diese rosa Farbe. Und ab Reihe Nummer 2 häkelt man auch 3 Blumenblätter. Und sehen sie so aus hier. 1, 2, 3 und die häkelt man alle zusammen hier an einer Stelle. Das ist die Bedeutung von diesen Farben. Ansonsten habe ich unten hier alles aufgeschrieben. Diese Zahlen bedeuten, wie viel Blumenblätter häkelt man als nächste. Bei dem Reihe Nummer 2 zum Beispiel fängt man mit einer an und häkelt dann diese Richtung, dann 3 Blumenblätter, dann 2 und so abwechselnd. So, Unterschied zu diesen 2 Beispielen. Ab Reihe Nummer 3, wie gesagt, und es werden Zunahmen dann verschoben. So, Reihe Nummer 3. Zunahmen bei diesem Beispiel gehen übereinander an diesen Stellen. Einfach in diese Ecken, diese Stellen. Bei diesem Beispiel wird Zunahme vorgezogen, also eine vorher. So, nächste Reihe Nummer 4 ist gleich wie dieses Beispiel. Und Reihe Nummer 5 wird wieder die Zunahme vorgezogen. Also, ich erkläre euch während dem Video, wie das alles funktioniert. Und fangen wir an. Amigurumi-Ring erstmal fixieren mit einer Masche. So, dann zieht man das so hoch, wie groß Blütenblatt sein soll. Bei mir ist ungefähr 2 cm, so würde ich sagen. Dann drauflegen und nochmal in diesem Ring Masche rausziehen. Jetzt haben wir 3 Faden hier und die alle 3 auf einmal muss man abhäkeln. Wenn ihr mit dünner Wolle häkelt, mit dünner Garn, dann können Sie hier mehr drauflegen, also zum Beispiel noch 2. Dann wird das noch mehr Volumen bekommen. Also ich brauche nur 3. Und jetzt abhäkeln. Halten Sie hier diese Faden mit Finger, damit das nicht wegrutscht. Und ziehen Sie durch diese 3. Dann
wo das gehalten wird, unter diese Faden, Masche durchziehen und durch diese ziehen. Jetzt abhäkeln. So sieht ein Blatt aus. So. Das haben wir jetzt das Nummer 1 gemacht. Nächste 2. Zieht man so raus ein bisschen, drauflegen und jetzt schauen Sie nicht den Ring, sondern hier in diese Stelle, hier eine rausziehen. So, das ist eine Blatt und jetzt gehen wir in den Ring rein. Drauflegen, Ring rein, rausziehen, drauflegen und immer das gleiche Höhe, den Ring rausziehen. Jetzt haben wir hier 4 aus dem Ring und 3 waren oben und alle 7 abhäkeln wir. Halten Sie das, durchziehen, dann unten hier und durch diesen und abhäkeln. Jetzt haben wir 2 gemacht. Also hier ist erste, dann 1 und 2, die zusammen abgehäkelt. So. Und so weiter wiederholen wir wieder. Rausziehen, drauflegen, erstmal hier oben in die Mitte von diesem Blume jetzt, genau in die Mitte, rausziehen. Dann gehen wir wieder in den Kreis, in Amigurumi-Ring rein. Habe ich ein bisschen zu festgezogen schon. So. Drauflegen, in den Ring rein, drauflegen und noch einmal rein. Und wieder die 7 Stück auf einmal zusammen häkeln. Immer langsam versuchen Sie es, dass nicht alles rausfliegt. Hier rein, durchziehen, durch diese Masche und abhäkeln. So. Am Anfang ist ja klar wegen Ring ein bisschen zu schwer, weil das bewegt sich noch alles. Und so macht er jetzt mit 2 insgesamt 1, 2, 3, 4, 5 Mal. Jetzt haben wir schon 2 Mal gemacht. Also das heißt noch 3 Mal das wiederholen. Diese 2 Blumenblätter. So sieht das aus. Ihr könnt nachzählen. Hier in die Mitte sind 6 Blütenblätter. Hier oben außen sind 5. Jetzt häkeln wir die Nummer 6, das ist diese einzelne Blatt hier. Und verbinden wir an die Stelle, wo die erste Blatt mit der zweiten zusammen, hier in die Mitte. So, rausziehen, drauflegen, hier rausziehen. So, jetzt muss man hier rein verbinden. Wir gehen genau hier in die Mitte. Rausziehen, durch die 3 und abhäkeln. Fertig. So sieht das aus. Jetzt überall 6. Hier unten und hier oben auch. Reihe Nummer 2. Hier werden jetzt 3 Blütenblätter gehäkelt. Und diese 2 Blütenblätter, das sind Zunahmen. Also die werden immer an die gleiche Stelle hier vorgenommen. Für diese 6-eckige Variante. Hier unten ist aufgeschrieben, wie fangen wir an. Und wir brauchen jetzt einen Maschenmarkierer und markieren wir alle erste Stelle, wo wir anfangen. So, weiter häkle ich mit anderer Farbe, Reihe Nummer 2, also jede Reihe werde ich mit anderer Farbe häkeln, damit ihr euch ein bisschen orientieren, wie es wirklich aussieht, jede Reihe. So, wenn ihr einfach weiter mit
gleiche Farbe häkeln ist auch okay. Einfach schauen Sie weiter. Okay, erste Masche hier. Da ich mit anderer Farbe häkle, muss ich diese Masche schon mit dieser Farbe machen. So, das zusammenziehen. Ein bisschen rausziehen. Das ist hier, wo Zahl Nummer 2 steht. Jetzt häkeln wir eine einzelne nach oben. Rausziehen, drauflegen. Und Mitte von dieser Blume, schauen Sie hier, 1, 2, 3 Blätter. In die Mitte von denen gehen wir rein, häkeln wir ein Blatt raus. Drauflegen und abhäkeln. So, ein bisschen nachziehen. So, dann weiter nach unserem Schema. Der nächste wird 3 Stück sein. Wir häkeln hier ein Blatt, hier unten ein Blatt und dann in die nächste Mitte von die Blume. So, rausgezogen, drauflegen, hier rein in die Mitte. Drauflegen, jetzt eine Stufe runter in die gleiche Blume. Drauflegen in die gleiche Blume. Dann gehen wir weiter in die nächste Blume. Drauflegen, rein, drauflegen und rein. Und jetzt so viel. Hier sind 4, hier sind 4 und hier sind 3. Alle auf einmal abhäkeln. Ganz langsam, vorsichtig, nicht dass was rausfliegt. Und abhäkeln. So sieht das aus. Nächste wird mit 2 Blättern sein. So, rausziehen, die gleiche Stelle hier oben. Dann einmal runter. Und abhäkeln. Das war Zunahme. So, ihr könnt auch orientieren, dass jede Blume hat 6 Blüten. So, jetzt schauen Sie. 1, 2, 3, 4, 5. Das heißt, hier rein müssen wir noch eine Blüte häkeln. Und nach unserem Schema, so, wenn ihr euch verloren habt, ist auch einfach zu schauen, wo das war alles. Also ich habe hier nicht markiert. Das war die allererste Blatt und hier oben müssen wir dann verbinden. Also diese Stelle, allerletzte, einzelne. Hier habe ich markiert jetzt, hier oben. Also, wenn ihr wisst jetzt nicht, was müsst ihr machen, 2 oder 3, gehen Sie ein bisschen zurück und schauen Sie. So, hier war einzelne, eine Stelle verbunden. Hier 1, 2, 3 in einer Stelle verbunden. Und diese geht schon weiter. 1 und 2. Hier sind 2. Das heißt, nächste haben wir 3. Ja, wer das noch nicht so gut orientieren kann, rate ich langsam konzentriert das zu häkeln und eventuell diese, welche schon gehäkelt hat, abhaken. So, dann nächste 3. Rausziehen, drauflegen oben, dann in die gleiche Stelle unten und in die nächste Blatt, also in die Mitte von nächster Blume. So, alles abhäkeln. Und jetzt können wir nachzählen. Diese zweite Blume. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Also 6 Stück in einer Blume ist richtig. So, hier war 3. Nächste kommt 2. Also diese Reihe wird einfach abwechseln. 2, 3, 2, 3.
und am Ende eine einzige. Also jetzt 2. Hier immer in die Mitte von der Blume und dann unten in die Mitte. Und abhäkeln. So. Und weiter macht das selbstständig bis zu Ende. Also 2, 3, 2, 3. Schauen Sie immer, vielleicht hier abhaken oder direkt bei Schema abhaken, wie es ist Ihnen lieber. Und bis zu hier, bis zu einzelnen. Jetzt häkle ich die letzte 3 hier. So sieht das aus. Unten. Dann hier in die letzte Blume rein. Genau in die Mitte von der Blume. Und alle 3 abhäkeln. Fertig. So, ihr könnt nachzählen. Hier oben sind 11 Stellen. Also wir häkeln jetzt Nummer 12. Da habe ich immer unten aufgeschrieben 12 Maschen. Das heißt, diese Stellen oben am Ende von jeder Reihe. Und jetzt verbinden wir das allerletzte hier einzelne. Wie in der Reihe vorher. Genau dasselbe. Rausziehen, drauflegen und dann in die markierte Stelle, in die Mitte von der Blume. Draufgehen, durchziehen und verbinden. Fertig. So sieht das aus. Jetzt hier sind 12 Maschen. Reihe Nummer 3. Ab jetzt werden Zunahmen auf anderer Stelle gehäkelt, nicht so wie in diesem Beispiel übereinander. Und hier habe ich mit rosa Farbe markiert, die alle Zunahmen, weil am Ende häkelt man zweimal die 2 Blütenblätter. Und diese letzte 2 gehört zu diesem allerersten 1 hier. Und zusammen ergibt das 3 Blütenblätter. Also zwischen Zunahmen sind immer 2 mal 3 und hier wird dann auch 1, 2, 3, 1, 2, 3 ist auch 3. Deswegen verschiebt sich das alles ein bisschen nach vorne und wird dann auch perfekter Kreis entstehen. Als erste ein Blatt rausziehen, drauflegen in die Mitte von diesem Blume und abhäkeln. Dann direkt 3 Stück. Also hier oben erste, unten und bei der nächsten Blume. So. Und alle abhäkeln. Die nächste wird eine 2 sein. Das sind Zunahmen. Erstmal oben 1, dann hier unten 2. Und so häkelt man weiter. Jetzt wird es leicht. 2 mal 3 Blütenblätter, einmal 2. Und man häkelt bis zur letzten Zunahme hier. Dann am Ende zeige ich, wie man es richtig verbindet. Also wirklich schreiben Sie das auf Blatt auf und jedes Mal abhaken, wo ich gerade gehäkelt habe. Und dann bis zu Ende. Die letzte Zunahme hier 2
habe ich jetzt gemacht. Diese Zunahme, diese 2. Jetzt noch einmal 2 Blatt und verbinden mit allererster Blume. Und dieses Schema ist für 6-eckige Variante. Ihr müsst nicht orientieren, welche 2 hier genau. Also normalerweise sollte so eine Blume sein aus einer Stelle, aber hier ist ein bisschen anders, weil die Zunahmen sind verschoben. Also ihr müsst wirklich nach dieser Anzahl orientieren. So. Und die letzte 2 und Verbindung. Rausziehen, oben hier, dann unten hier. In die Blume rein. Und jetzt die 2 verbinden wir mit allererster Blume hier. Also ich vergesse immer Maschenmarkierer hier zu machen. So, man geht einfach in die Mitte, Faden durchziehen, durch die 2 und verbinden. Fertig. So, jetzt können Sie nachzählen. 18 Maschen, also 18 Stellen hier oben. Die Reihe Nummer 4 häkelt mit dem gleichen Schema wie 6-eckige Variante. Die Zunahmen werden hier an die Ecken sein. Die nächste Reihe Nummer 5 werden mit Zunahme wieder verschieben. Hier alles aufgeschrieben. Fangen wir an. 1 und abhäkeln. Dann 3 mal die 3 rausziehen. Das einmal. Dann gehen wir runter. 2 mal und dann bei der nächsten Blume 3. So, alle 3. Abhäkeln. So, jetzt markiere ich das wirklich hier bei der allerersten oben. Das ist der Anfang hier, wo man verbindet dann die 1. So, erste 3 gemacht. Und ich denke, ihr schafft das weiter selbstständig. 3 mal die 3 und Zunahmen und so weiter. Da häkle ich jetzt die letzte 3 und die 1. So sieht das aus. Und hier in die erste Blume rein. So, jetzt allerletzte hier einzelne. Wir machen auch jetzt schon nachzählen. Es sind 23 Maschen hier. Die letzte häkeln wir jetzt. Also Maschenmarkierer weg. Und verbinden wir. Abgeschlossen. Also 24 Maschen. Reihe Nummer 5 werden wir jetzt Zunahme verschieben. Nicht wie vorher hier direkt, sondern eine hier in dieser Stelle. Und hier habe ich wieder farbig Zunahmen aufgemalt, weil hier am Ende eine 2, die zusammen mit allererster 1 ergibt 3 Blütenblatt hier. Damit er nicht verwechselt, das ist keine Zunahme, das gehört zusammen als 3. Deswegen habe ich so ein bisschen gestrichen, auch mit lila Farbe hier. So, und alles andere ist genau dasselbe. Zwischen Zunahmen sind jetzt 4 mal die 3. Also genau dasselbe anfangen
mit 1 und dann einmal 3. Und jetzt kommt die Zunahme. Also erste hier auch markieren. So oben. Jetzt kommt 2. Und das gesamte Spiel wiederholt sich wieder. So. Also schauen Sie nach Beschreibung und immer abhaken. Hier am Ende waren 2 mal 3 bei mir. 1, 2 und jetzt allerletzte 2 und verbinden wir. Eins und dann hier unten 2. Und jetzt bei der markierten Stelle durchziehen und abhäkeln und fertig. Jetzt können Sie nachzählen. Hier sollte jetzt 30 Maschen sein. Mit Reihe Nummer 5 beende ich dieses Video. Wer braucht noch weitere Reihen zu häkeln? Rechnen Sie das bitte selber aus. Und zwar mit jeder Reihe wird eine 3 Blütenblätter mehr. Also bei der Reihe Nummer 6 werden hier 5 mal die 3 sein. Hier 5 mal die 3. Also in Beschreibung schreibe ich noch 2 Reihen dazu, also 6. und 7. Reihe. Nach gleichem Prinzip können Sie auch jede weitere Reihe aufschreiben. Und auch die Maschenanzahl am Ende von jeder Reihe. Es ist ganz einfach, jede Reihe wird um 6 Maschen mehr. Also in der 6. Reihe wird 36 sein und so weiter. Und das war's. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, dieses Video war nützlich für Sie. Schreiben Sie mir in Kommentar, welche von den beiden Varianten gefällt euch am liebsten und welche vielleicht war leichter oder schwerer. Und über eure Likes werde ich mich besonders freuen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!